Vater, ich bin dankbar für mich, für mein Sein, für meine mächtige Erinnerung an das Licht in mir. Vater, ich bin dankbar für mich, dass ich dein Sohn bin, ruhend in dir, liebend und geliebt. Jetzt. Vater, ich bin dankbar für all die Heiligkeit und Herrlichkeit, die ich wahrhaftig und aufrichtig durch dich und so auch durch mich erfahren darf. Vater, ich bin dankbar für die Dankbarkeit in mir, die du mir schenkst, die mein Herz aufblühen lässt, sich ewig in meinen Geist hinein ausdehnt. Vater, ich bin dankbar für den Himmel, der in mir erstrahlt, von deiner Liebe durchwoben, von deinem Frieden durchdrängt. Vater, danke für all dein Vertrauen in mich, für all die Freude, dem Lächeln in mir, der zarten Berührbarkeit meiner selbst. Nun stehe ich auf, hin zur Auferstehung, gebend und empfangend, mit offenen Händen und Armen. Ich bin so dankbar für meine Vollkommenheit, meiner Reinheit, meinem natürlichen Einssein in dir. Amen.